mir doch versprochen, nie mehr zu singen. Ach, Vater, du bist grausam. Nicht grausam, Kind. Doch immer, wenn du singst, höre ich die Stimme deiner armen Mutter. Sie war die größte Sängerin von Deutschland. Ist nicht natürlich, dass mein ganzer Traum... Das ist es, was mich quält, Antonia. Das Singen macht dich krank. Oh nein, nur glücklich. Du willst das mir nicht glauben, Kind. Doch hör. Ich kam auf eine seltsame Idee. Gib acht. Die alte Geige da studiert ich ganz genau und baue selber eine. Und wozu? Ich gebe ihr deine Stimme, deine Seele. Sie wird die Königin der Geigen sein und deinen Namen tragen. In 100 Jahren noch bist du berühmt, geliebt von aller Welt. Vater, diese Geige, weißt du noch, auf ihr hast du das Lied gespielt. Sang Lied. Denkst du immer noch an Hoffmann? Ich sang. Du liebst mich nicht. Das Lied. Jetzt hab ich's wieder.